Weißt du noch, wie wir damals nach Portugal geflogen sind? Und wie du mir vorgelesen hast, weil ich Flugangst hatte? Ich habe gar nicht richtig zugehört. Es war einfach nur beruhigend, deine Stimme zu hören. Ich habe mich immer lustig gemacht über deine Zähne, weil die so lang und knochig sind wie von einem Storch. Eigentlich fand ich sie ganz süß. Du wolltest immer weiter erkunden, hattest immer einen neuen Plan. Wir sind einfach drauf losgefahren. Stundenlang, ohne Ziel. Du hast laut und lange jedes Lied mitgesungen. Ich musste dann halt zuhören. Dann haben wir wegen irgendetwas gestritten. Ich weiß nicht mehr, was genau. Du wolltest da mal Zeit für dich haben. Bist dann manchmal alleine losgezogen. Du meintest, ich sei ein Kulturbanause, weil ich nach der 100. Kirche keine Lust mehr hatte. Ach, und wehe, du hattest Hunger. Da musste alles ganz schnell gehen. Ich habe noch nie einen Menschen so viel essen gesehen. Ja, und Zähne putzen? Das war so eine Sache. Scheinbar konnte ich das nicht so gut. Und das hat dich aufgeregt. 3 Jahre ist das jetzt her. So langsam verblassen die Erinnerungen. Und auch wenn du jetzt nicht mehr bei mir bist, dein Lächeln werde ich nie vergessen. Ich hoffe, es geht dir gut, wo auch immer du gerade bist.